Heute geht's um Sex. Über die letzten Jahre habe ich merklich weniger Comics gelesen. Mittlerweile sind von den damals über 20 Serien noch 5 übrig geblieben. Eine Reihe ist allerdings ganz vorne. Der Name dürfte vielen unbekannt sein. Ein vollkommen unterschätzter Comic am Rande des Mainstreams. Ich meine Aquaman. Hammerwitzig, hahaha, können wir bitte nochmal anfangen? Hammerwitzig. Ich meine Sex Criminals, Matt Fractions und Chip Zdarsky's Meisterwerk der sequentiellen Kunst. Ich umreiße einmal kurz, worum es in den bisher 23 erschienenen Heften geht. Also neben Matt Fraction, der seiner sexuellen Fantasie freien Lauf lässt, und Chip Zdarsky, der das Malen vom primären Sexualorgan zu perfektionieren scheint. John trifft auf Susie. Susie mag John. John mag Susie. Soweit so gut. Dann haben die beiden das erste Mal Sex und BAM! Beide erkennen, dass sie ihre lang gehüteten Geheimnisse teilen. Mit ihrem Orgasmus können sie die Zeit anhalten. Bleibt also nur eine Frage zu klären. Wie, es gibt mehr? Was denn noch? Ja, natürlich kann man so offen über Sex sprechen. Ich mach mal weiter. Also, wie kommen der Sex und die Criminals zusammen? Keine Sorge, es geht hier nicht um jemanden, der mit einem Hotdog-Wagen die Spots mit vielen Kindern... Na, Moment. Doch, tut es. Aber nur kurz. Und es wird dem Thema entsprechend professionell gehandhabt. Wie dem auch sei. Die beiden beschließen, ihre Spezialfähigkeit einzusetzen, um damit ein wenig Geld auf nicht ganz so legale Art und Weise zu machen. So viel zum Plot. Schnell zeigt sich, dass der Horizont aber lange nicht bei Susies und Johns verhältnismäßiger Kleinkriminalität endet. Sie sind zum Beispiel nicht die einzigen mit dieser Fähigkeit oder wie üblich holt ihre Vergangenheit die beiden auf individuelle Art und Weise ein. Womit wir bei dem meiner Meinung nach wichtigsten Faktor in Sex Criminals angelangt sind. Die Beziehung der beiden. Denn zu einer Beziehung gehören viele Dinge und so erweitert sich auch der Fokus in Sex Criminals vom Kick des Moments zum grauen Alltag, den er mit sich schleppt. Wie wird man mit dem Ballast fertig, den der Partner mit sich schleppt? Oder wird man es einfach nicht? Wie passen Leidenschaften und Freundschaften in das Konstrukt Beziehung? Und was ist, wenn es in der Kiste einfach nicht mehr so richtig läuft? Denn auf keinen Fall dürfen wir vergessen, wir sind hier bei den Sex Criminals. Gerade im Umgang mit diesen Fragen sehe ich die Stärke der Comicreihe. Hier wird nicht um den heißen Brei herumgeredet oder einem ein Hollywood-Ideal verkauft. Die Probleme der wachsenden Anzahl von Protagonisten sind nachvollziehbar, jedenfalls größtenteils. Wir leben in einer Zeit, in der Sex allgegenwärtig ist, egal ob in Musik, Film, Serien, Werbung und natürlich dem Internet. Sex selbst ist ein normaler Bestandteil unseres Alltags geworden. Dennoch ist die sexuelle Aufklärung vielerorts schlecht und das Thema als solches immer noch verpönt. Die beiden Köpfe hinter Sex Criminals nehmen das Thema nicht bei den Hörnern, sondern legen freundschaftlich den Arm um die Schulter und gehen mit ihm auf einen Schnack in die Kneipe. Sex Criminals ist sehr unterhaltsam, sehr extrovertiert und vor allem sehr offen. Im Verlauf der Geschichte wird immer wieder aus der Sicht verschiedenster Personen dargestellt, wie individuell Sex sein kann. Wie normal Dinge für den einen sein können, die für den anderen abstrus wirken. Und vor allem wird eines klar: Wer ein Thema wie Sex totschweigt, wird damit immer seine Probleme haben. Wenn ihr euch selbst einen Eindruck von Sex Criminals machen wollt, werdet ihr auf Englisch bei Image Comics glücklich und auf Deutsch bei Panini beglückt. Falls euch wiederum das Video beglückt hat, lasst gerne einen Daumen hoch da. Falls ihr noch nicht abonniert habt, macht ihr das einfach hier. Und hier gibt es ein anderes Video zu begutachten.